Willkommen zurück zum zweiten Teil von Wie behebe ich Risse im 3D-Druck? Dann lasst uns auch gleich mal mit diesen beiden hier anfangen. Let's go! Willkommen zu einer neuen Folge Tipps und Tricks. Heute zeige ich euch den zweiten Part, wie man Risse am besten verschließt oder gar verschwinden lässt. Dafür zeige ich euch die zwei Materialien, die wir das letzte Mal noch nicht durchgegangen sind. Zum einen ist das Milliput und zum anderen ist das Apoxy Sculpt. Wir fangen mit Apoxy Sculpt an und ich zeige euch an einem Modell von einem aktuellen Projekt von mir, wie ich diesen Riesenriss verschließe. Beziehungsweise es ist kein Riss, es ist ein Spalt, aber es kommt aufs Gleiche. Als erstes nehmen wir beide Dosen von Apoxy Sculpt und entnehmen bei beiden die gleiche Menge. Hey du! Nein, nicht du! Du! Ja! Sag mal, hast du dir den ersten Teil nicht angeschaut? Nein? Das macht doch gar keinen Sinn, sich einen zweiten Teil anzuschauen, wenn du dir den ersten nicht angeschaut hast. Ich würde dir vorschlagen, du schaust dir den ersten Teil an und kommst danach gleich wieder zurück zu uns. Und wir anderen, lasst uns weitermachen. Wo waren wir stehen geblieben? Ach ja, wir nehmen also aus jeder Dose die gleiche Menge heraus und kneten das dann ineinander zusammen. Das Ganze machen wir ungefähr 3 Minuten lang. Und solange ihr zuschaut, wie ich das jetzt nebenbei mache, erkläre ich euch, was Apoxy Sculpt überhaupt genau ist. Also man kann sagen, Apoxy Sculpt ist eigentlich eine zweikomponentige, selbsthärtende Epoxidknetpaste. Also man nimmt die gleiche Menge aus jeder Dose raus und mischt es zusammen und kann es genauso wie Knete verarbeiten. Das könnt ihr auch hier gerade sehen, wie ich das verarbeite. Ich glaube, wenn ich mich recht entsinne, hat man bis zu 3 Stunden Zeit, das Ganze zu verarbeiten. Danach fängt das Zeug an zu reagieren und es wird dann viel zu hart dafür. Nachdem man es verarbeitet hat, muss man dann 24 Stunden warten. Aber ich sag euch eins, das Zeug ist steinhart danach. Ihr könnt es immer noch genauso wie alles andere dann bearbeiten, schleifen, bohren, keine Ahnung. So, jetzt aber weiter im Programm. Ich muss jetzt einiges erklären, was ich bis jetzt gemacht habe. Also, nachdem ich die zwei Komponenten 3 Minuten lang geknetet habe oder zusammengemischt habe, habe ich angefangen, das in den Spalt rein zu kneten oder beziehungsweise den Spalt besser auszufüllen damit. Um die Knetmasse besser modellieren zu können, verwende ich immer einen kleinen Trick. Und zwar, den Becher, den ihr dort seht, ist mit Isopropanol gefüllt. Und wenn ihr damit über die Knetmasse geht, dann ist sie viel geschmeidiger und die kann man dann viel besser modellieren. Das ist auch das, was ich jetzt hier gemacht habe. Nebenbei benutze ich auch diesen Gummipinsel, damit ich auch an manchen Stellen das besser dann modellieren kann. So, wir haben es jetzt 24 Stunden später. Das Apoxy ist komplett durchgehärtet. Wie ihr seht, ist es knallhart. Also man kann dran herumkratzen, da passiert gar nichts. Das Einzige, was ich jetzt noch mache, ich schleife es alles nochmal sauber, falls da irgendwelche Unreinheiten oder Unebenheiten sind. Und auch hier, lasst euch damit Zeit. Die Vorarbeiten sind immer das A und O. Und wenn ihr das alles gemacht habt, fehlt dann nur noch ein Schritt, das Grundieren. Ich mache es in diesem Fall in Schwarz, ihr könnt das in der Farbe eurer Wahl dann machen. Das Modell ist jetzt grundiert. Ich zeige euch mal was. Seht ihr diesen feinen Strich hier? Da habe ich nicht sauber genug gearbeitet, beziehungsweise ich habe nicht genug Modellierpaste da verwendet. Einfach zu dünn aufgetragen. Wenn man das Modell danach grundiert, dann sieht man die Stellen, die noch nicht so perfekt sind, umso besser. Dann kann man nochmal darüber gehen oder das nachbearbeiten. Sowas kommt ganz oft vor, nur die meisten erzählen nichts davon. Ich dachte mal, ich zeige euch das mal eben.
Aber keine Angst, ihr müsst euch das Ganze nicht nochmal antun, denn wie ihr seht, wiederhole ich den kompletten Prozess nochmal. Wenn ich damit fertig bin, grundiere ich es nochmal und das Endergebnis könnt ihr dann zum Schluss sehen. So, kommen wir zum Milliput. Milliput ist so wie Epoxy Sculpt auch eine zweikomponentige Epoxid-Knetmasse. Sie hat auch genau die gleichen Eigenschaften wie Epoxy Sculpt. Daher werde ich jetzt nicht so extremst ins Detail jetzt hier eingehen. Ich zeige euch nur mal, wie das Ganze aussieht und an einem kleinen Beispiel zeige ich es euch, wie ich das Ganze verarbeite. Also wie ihr seht, nehme ich immer mein Skalpell dafür, schneide von jeder Komponente die gleiche Menge ab und auch hier fange ich dann an, circa 3 Minuten das Ganze dann zu vermischen. Das Verarbeiten ist auch komplett das gleiche wie beim Epoxy. Der einzige Unterschied, was es zwischen diesen beiden Modelliermassen gibt, ist der Preis. Milliput mit 113 Gramm kostet so um die 8 Euro. Die gleiche Menge Epoxy kostet so zwischen 15 und 20 Euro. Also wenn ich euch eins empfehlen sollte, dann würde ich euch Milliput empfehlen, weil es günstiger ist und ihr das Zeug nicht so oft verwenden werdet. Das ist nur meine bescheidene Meinung. So, kommen wir zum Endergebnis. Wie ihr seht ihr nichts. Also nach dem erneuten Bearbeiten und danach das erneute Grundieren kann man nichts mehr von diesem Spalt sehen. Klar, wenn man weiß, wo es ist, dann kann man es erahnen, aber im Normalfall sieht man dann gar nichts mehr davon. Gleiches gilt auch für den Arm. Ihr könnt hier zwar ein bisschen was sehen, aber fühlen kann man dann gar nichts. Theoretisch könntet ihr nochmal mit unserer Methode vom ersten Video darüber gehen, dann wäre komplett alles weg. Aber das zeige ich euch jetzt nicht nochmal. Und welche Modellierpaste findet ihr besser? Milliput oder Epoxy Sculpt? Schreibt's bitte gerne unten in die Kommentare, das würde mich sehr interessieren. Und wie immer, bis zum nächsten Mal.